Oh, hallöle und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Shrouded mit mir und Mädle. Ja, der neue Patch ist da. Wie man sieht, stehen die jetzt nicht nur rum, sondern die laufen jetzt, so wie es aussieht. Fehlendes Bett. Ich wünschte, ich hätte ein bequemes Bett, in dem ich schlafen könnte. Wärst du so nett, mir eins zu bauen? Mit dem Beschwörungsstab kannst du mir sagen, in welchem Bett ich schlafen soll. Okay, ein Bett. Das ist ja was Neues. Ein Vorbett. Manchmal Garn und Stofffetzen. Garn und Stofffetzen. Pflanzenfasern, Garn und Stofffetzen. Habe ich auch. Garn kann ich, glaube ich, selber herstellen. Dann da. Garn? Hallo? Muss ich es hier herstellen? Garn. Machen wir mal 10 Garn. Dann machen wir mal ein Bett. Okay, und jetzt tun wir dich mal hier einquartieren. Das sieht doch eigentlich ganz nett aus. Ist so. So, und jetzt mit dem Zauberstab. Was hat er gesagt? 7. 7. 7 Tabulator. Okay. Ich weiß nicht, warum mein Charakter jetzt einfach weiterläuft. Benutze den Beschwörer, um einen Überlebenden zuzuweisen. Nein. Junger Vater. Okay, jetzt Bettbeleg von Oswald den Schmied. Ein bisschen kompliziert gemacht. So. Bist du jetzt zufrieden? Schmiede, Stein, Kohle, bla. Anpinnen. Dietriche. Ach, übrigens habe ich jetzt quasi an der Einstellung was eingestellt. Und zwar Einstellungen eingestellt. Ich habe, wenn man hier das sieht, also es ist immer noch auf hart, ja. Feindlicher Schaden ist alles genau gleich wie sonst. Bloß die Menge der Feinde habe ich auf viele gemacht. Weil da war vorher, ich fand beim ersten Mal, wo ich hier unterwegs war, dass es einfach zu wenig Feinde hier gibt. Okay, dann würde ich mal kurz das essen und das trinken. Dann müssen wir eigentlich den Elixierbrunnen erreichen. Das ist auch immer passiert. Oder muss ich gedrückt halten? Okay. Den Gleiter haben wir natürlich noch nicht. Also das heißt, wir müssen reinlaufen. Ah, man sieht auch schon, es gibt viel mehr Wölfe. Warum ich jedes Mal neu da die Dinger entfache, ist auch blöd. So, jetzt muss ich mal gucken. Eine Fackel habe ich, die brauche ich nicht mitnehmen. Es sind 70 Meter. Das hat gesessen. Also 70 Meter in diese Richtung. Und ich meine mich zu erinnern, dass da auch eine freie Stelle gibt. Hallo?
Tja. Ich bin mir bloß nicht mehr ganz sicher, wo das war. War das hier drüben? Ah, guck mal, hier ist auch kein Miasma. Das heißt... Hey, hier ist ja gar kein Miasma. Voll gut. War das früher auch schon so? Da ich jetzt aber eingestellt habe, mehr Gegner, werden da unten auch mehr Gegner sein. Aber da geht's ganz schön weit runter. Ah, ich weiß nicht, ob ich das überlebe. Oh, okay. Also wir sind auf jeden Fall viel mehr Gegner. Okay. Ich weiß nicht, ob ich die alle machen muss. Ich würde eigentlich eher erstmal in die Richtung laufen wollen, aber... ich weiß nicht. Okay, ich hab's überlebt. Und jetzt schnell in diese Richtung. Was sind das für Geräusche? Zeit wiederherstellen. Okay, warte mal, 6. Okay, das war's hier, glaube ich, oder? Was bist du? Ah, du machst mir nichts. Oh, 6. Hör auf. Da drüben ist nochmal einer. Wo kommen die denn her? Vielleicht war es doch nicht so gut, mehr einzustellen. Irgendwie ist mein Bogen ziemlich schnell kaputt. Ich glaube, die Kleinen machen mir nichts, gell? Sind nur die Großen. Uh. Okay. Hallo. Vielleicht doch nicht so gut. Muss mich auf jeden Fall schön aufwärmen. Dann muss ich meinen, guck mal, mein Bogen ist schon halb kaputt. Aber den irgendwie ein bisschen aufrüsten? Nee, wahrscheinlich nicht, oder? Weil es nur ein ganz normaler ist. Das wird auf jeden Fall eine Nummer.
Oh, das könnte sich auch ein bisschen schneller aufladen, hey. Oder? Warum geht es nur noch 5 Minuten? Weil kein Komfort da ist, oder wie? Jetzt muss ich mal ganz kurz, wenn ich da drauf gehe, dann repariert sich alles. Jawohl. So, kann ich bei dir upgraden? Auffrischung, aufbessern. Na, ich kann nur das machen. Ja, das bringt mir halt nichts. 50 Schussstoffe. Also, so von der Entfernung ist es kein Problem. Einfach mal ein paar Äste mit. Einfach, dass ich immer Munition nachkarschen kann. So. Dann wollen wir natürlich dieses hier. Und, oh, genau. Ich glaube, Verbände ist gar nicht so ganz unwichtig. Wo habe ich die drin? Oder wo habe ich den Stoff drin? Ah, Mist, habe ich den mitgenommen, oder? Ja. Den habe ich wohl mitgenommen. Kurz gucken, ob mir Fähigkeiten ein Punkt. Haben wir hier nur einen Punkt. Okay. Okay. Alter, ich will den Repräsentant nehmen. Warum schießen du immer gleich? Da, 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 da. Da war der normale Weg runter. Oh. Die machen halt. Der braucht viel zu lang zum Aufladen, ey. Oh. Ah. Gehen wir runter. Ah, guck mal hier. So, können wir jetzt hier kurz ein paar Verbände herstellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gut. Und die machen wir. Okay, die sind schon dran. 6 und 7. Das wird auf jeden Fall eine Nummer, da reinzukommen. Aber ich wollte es ja schwer haben. Okay, den hätte ich. Dann war hier gerade noch irgendwas. Ja. Ich sehe ihn halt nicht. Also hier. Über die Elixierung, den Quellen der Elixier. Eine weitere Elixierung wird auf dem Rücken der Arbeiter gebaut. Einem läuft halt die Zeit davon. Nein. Okay, komme ich hier irgendwie geschwind da hoch? Das Miasma-Dings da zu resetten? Oh, komm. Komm schon, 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 komm schon. Ja, hier. Reinfliegen wäre jetzt natürlich cool.
Guck mal, wenn ich da runter hopp, das macht mir nichts aus. Ich sehe halt nix. Ich sehe doch nix. Na. Habe ich natürlich von beiden Aggro und wenn ihr runterhopft, dann sterbe ich. War so klar. Also da darf man auch nicht lang. Hm. Ah. Oh, ich hab's schon wieder vergessen. Tut mir leid. So. Ja, ja. Warum geht es jetzt länger? Ne, 5 Minuten. Nehmen ihn doch einfach nur in die Hand. Aber der hat den irgendwie automatisch ausgerüstet. So. Jetzt aufkommen. Sind wir zweimal jämmerlich gestorben. Das ist ja wohl nicht dein Ernst. Mädle. Fäng dich mal ein bisschen an. Es reicht ja schon, wenn ich nie die ganze Zeit fehle. Musst du das ja nicht auch machen, oder? Oder? Ah, ja. Also hier müssen wir runter. Dann müssen wir da rüber. Ja, ja. Alles gut. Dann müssen wir hier runter. Dann müssen wir, glaube ich, das Schwert kurz in die Hand nehmen, weil das sind ja die komischen Mischviecher da. Okay, und wo ist mein Grab? Alter. Da oben. Nicht euer Ernst. Okay, ich muss komplett außen rum. Und dann... Ah, Vergas. Komm schon. Können wir kurz das rausmachen. Zeit wieder auffüllen. Okay. Nein. Das ist nicht so einfach. Krass. Dann die Ausdauerprobleme ständig. So, hier dann. Ja, ist ja in Ordnung. Füll mal deine scheiß Ausdauer schnell auf. Junger Vater.
Okay, und wie überlebe ich das jetzt? So. Und wie kriege ich das oben jetzt? Das ist auch blöd gemacht. Kurz Luft schnappen. Und auf jeden Fall heilen. Mal gucken, was das macht. 7. Ah, die Heilverbände sind gut. Okay. Das sieht gut aus. Okay, aber wie kriege ich in meinen Dings? Das ist ja sackeblöd. So, kurz ausruhen. Auffüllen, jawohl. Und dann runter. So, jetzt hoffe ich, dass ich endlich da reinkomme. Junger Vater. Wie, kann ich denn entwischen? Ich kann nur ein. Oh. Oh. Ah, weg, da, weg, da, weg, da, weg. Ah. Okay, das wird, glaub echt nix. Also ich weiß auch nicht, aber Pfeil und Bogen ist ultra schwer. Warum kommen da aber auch gleich zwei? Was soll denn das? Kommt der da hoch? Uah. Aber ich habe jetzt da schon ganz schön viele He gemacht, ha? Ich glaube, da oben ist ein Speicherpunkt. Genau, und hier wird ein Miasma aufgefüllt. Boah. Ich habe keine Ahnung, ob ich den Boss da unten pack. Und da auch so viele Viecher sind. Da war doch irgendwo auch eine Kiste, oder? Oder ist die nicht mehr da? War die nur am Anfang hier? Doch, hier.
Hol den Zauberstab. Das ist natürlich super. Das Problem ist, dass wir da immer hoch und runter müssen, um nicht im Miasma zu sterben. Das ist schon auch eine Nummer, ey. Das heißt, ich muss jetzt erstmal alle... Entschuldigung, ich muss gleich niesen. Entschuldigung. Oder ist da nur der Boss? Nee, da ist nur der Boss. Okay. Aber dann würde ich mir noch mal kurz volle Miasma holen. Und dann runter und dann direkt angreifen, ja? Mein Bogen macht natürlich überhaupt keinen Schaden. Natürlich eigentlich nicht so ganz gut. Ah. Ja, die Ausdauer. Uah, die Ausdauer. So, bitte einmal füllen. Danke. Und dann geht's runter. Ja, komm runter. Sprinte runter. Ich weiß, du musst unten eher deine Ausdauer auffüllen wieder. Meine Nase juckt. Muss ich etwa nochmal niesen? So. Was macht denn der? Der kann nichts, gell? Ausrüstbare Fernkampfwaffe, aber der kann mir halt nichts. Weil ich habe ja keinen Zauber. Ich glaube, da brauchen wir erst einen Zauber. Oh, und mein Bogen, der ist halt auch schon fast am Ende. Renn. Mädle. Ist halt scheiße, wenn dann auch nur daneben hoppst. Zielst, meint. Boah, daneben schon wieder. Das gibt's doch nicht. Boah. Aber eigentlich ist schon nicht schwer. Er macht wahrscheinlich bloß sehr viel Schaden. Ja, ja. Komm, mach dein Ding wieder. Er macht den ganzen Boden hier, hey. Schämst du dich nicht, oder was? Ah? Da raus. Jawoll. Du Arsch. So, und jetzt... Oh, mein Bogen war aber so gleich kaputt. Geht es nicht? Ah, okay. So war's. Oh. Also, ich würde fast sagen, das war ganz schön schwierig.
Aber der Weg hierher war schwieriger wie der Boss. So, stelle einen Gleiter her. Ja, ja. Ich will ja einen Gleiter herstellen. Dazu brauche ich aber irgendwelche Sachen, wo ich aktuell noch nicht so wirklich habe. Gibt es hier auch eine Kiste? Außer die da oben. Ich glaube, es war nur die da oben, gell? Toll, da war halt einfach ein Zauberstab drin. Das brauche ich doch nicht. Aber ist nicht hier in solchen Dingen auch was? Das nehmen wir nicht mit. Neu. So. Das war auf jeden Fall cool. Zweimal jämmerlich gestorben. So, heißt es aber, dass der Brunnen dann nicht mehr, oder das dann nicht mehr gedingselt ist? Wie bin ich da rüberkommen? Hier. Hier rein. Ah, guck mal, das ist jetzt alles nicht mehr verseucht. Bleibt es so? Aber mein Bogen ist halt echt fertig. Hier gibt es keine Schmiede. Und jetzt sind auf jeden Fall Gegner. Ich kann mich auch mit denen nicht anlegen, weil ich nichts zum Reparieren habe. Ah, das ist schaublöd. Warum gibt es hier nichts zum Reparieren? Komm, Mädle, hoch. Jetzt aber noch mal kurz gucken. Ist das nicht das Holz, von wir brauchen? Ah. Miasma-Holz, genau. Was waren die hier? Nehmen wir da ein paar Stück mit. Auf dem Heimweg. Ja, Ausdauer. I know. I know. Ausdauer. So. Reicht's jetzt? Zehn Miasma halt. So viel die ist ja. Guck mal, der könnte noch ein Baum sein. Und das nehmen wir auch mit. Ist das ein Baum, normaler? Nee, Miasma-Holz, sehr schön. Sehr schön, dann wird der es auch sein. War nur ein kleiner. Wo steht der andere hin? Ja. Okay. Zumindest haben wir schon mal was. Müssen auf jeden Fall jetzt raus. Vielleicht können wir uns jetzt auch schon mal einen Kleider bauen. Hier war keine Schmiede, oder? Zum Reparieren. Okay, da waren wieder Pfeile drin. Alles klar. Alles klar. Wunderbar. Hier ist auch keine, aber hier ist auch eine Kiste. Okay. Nice. Sind die Kisten immer wieder neu da? Nö, schlafen will ich jetzt nicht. Ich würde da gern die Wölfe mitnehmen, aber mein Pfeil und Bogen ist kaputt. Das ist doch mal ein Sauwetter, oder?
Das gehört sich aber nicht so. Ich habe schönes Wetter bestellt. So, ja, mit der Flamme kommunizieren. Also, Gluthal kann zurückerobert werden. Sammle Funken und biete sie dem Flammenaltar dar, um die Flamme zu stärken. Funken können in einem Refugium der Flamme oder Schrein der Flamme gefunden werden. Altar aufwerten. Okay, was ist da jetzt passiert? Kein Plan. Stärke die Flamme. Das ist, ach so, das ist quasi ja die Miasma-Stufe. 6 Minuten Charakter-Attributsboni. Ja, was willst du? Eine Warte der Erbauer erklimmen. Gluthal hat sich verändert. Vor unserer Zeit haben die Erbauer Warten gebaut, um das Land zu überblicken. Die Warten der Erbauer, eine davon befindet sich in der Nähe. Erklimme sie und lerne die Welt neu kennen. Was will er von mir? Keine Ahnung. Was will er denn mit herstellen? Ich will nicht das herstellen. Hallo? Lass mich in Ruhe. Achso, aber ich bin ja komplett nackig, gell? Stimmt, vielleicht kriege ich deswegen auch immer so aufs Maul. Da kann man doch Rüstung. Lumpen. Hier. Ja, ist besser wie nix, oder? 2 von denen nehmen wir mal mit. Und dann hätte ich gern... brauche ich 2, 4, 7 Garn. Garn, Handwerk. So, und jetzt? Und jetzt kann man das anziehen. Ausrüsten. Wie sieht es aus? Jetzt sehe ich voll fett aus. Hat die zugenommen durch die Rüstung? Sie sehen voll fett aus. Okay. Ja. Oh. Was habe ich denn da? Oh, die. Ich bin maßlos. Zerrissene Hose. Ich weiß es nicht. Löschen. Oh, guck mal, ein Zweihandstreit, aber so will ich nicht rumlaufen. Zerlegen. Jawohl. Müssen wir Mauer zerlegen. Dann tun wir mal sortieren. So. Jetzt können wir reinmachen. Da ist ja gar nichts drin. Okay, was können wir da noch mit reinmachen? Machen wir das da mit rein und das da und das da. Hashtag kann ich unterwegs immer sammeln. Miasma-Holz. Ach, warte mal, den Kleider wollten wir doch herstellen, oder? Okay, kann ich den nur in der Werkstatt herstellen? Kleider, jawohl. Dazu brauchen wir das. Miasma-Sporen. Dann Garn, Tierfelle.
Okay, haben wir noch welche? Und dann brauchen wir Garn, kann ich ja herstellen. Und dann Holz. Miasma, Holz. Und Garn müssen wir schon wieder herstellen. Also ich weiß auch nicht, aber Garn brauchen wir echt die ganze Zeit. Und schon nicht mal Umschalt Leertaste. So. Und nü. Machen Sie mir diese Mensch. Jawohl, ausrüsten. Charakter. So. Einen Gleiter. Sehr schön. Oh. Kabel und so. Kein Kabelsalat, bitte. So. Jetzt kann ich den Gleiter. Oh Mann. Abwählen. So. Miasma-Holz da mit rein. Von mir aus das noch mit rein. Grünzeug mit rein. Da kommt das mit rein. Und das mit rein. Das da gehört da rein. Eigentlich gehört da auch Fell rein. Naja, okay. Oh, guck mal. 5. 3. 14 Schaden. 16 Schaden. Zerlegen. Tudum. So. Alles klar. Dann würde ich sagen, Wartenmagen. Mädle und ich, wir verabschieden uns. Hat auf jeden Fall wieder sehr Spaß gemacht. Es war auch sehr gefährlich und auch echt schwer. In diesem Sinne. Tschüss und bis zum nächsten Mal.